Bevor das Video anfängt, wollte ich sagen, am Anfang gibt es eine Runde als Crewmate und dann habe ich noch zwei Imposter-Runden und ich würde sagen, lasst euch überraschen. Was geht ab, meine Freunde? Ja, Xul ist wieder bei Gameshow. Ich begrüße euch die ganze Zeit zum neuen YouTube-Video. Heute gibt es Among Us. Ich hoffe, ihr wisst alle, wie das geht. Eigentlich ist es ganz einfach. Man muss so Tasks beenden. Es ist wie Trouble in Terrorist Town. Und einer muss alle killen. Und ich muss die Task machen und ich glaube, der Mentor ist einer Pöck. So, da muss ich einen. Aber ich wollte am Mentor eigentlich nicht vorbeilaufen, sonst killt er mich. Probiert 4 Jahre lang, das aufzunehmen. Ich muss in den Admin runter. Der scheiß Karte. Oh nein. Ah, der Nils ist da. Pöck. Gut. Kann ich die erst machen dann? Wupp. Nein, was? Ah ja, danke, dass es nach dem dritten Mal gegangen ist. Lene ist da. Ich glaube, die macht ihre Task. Die ist safe. Oh. Gestorben? Nein. Machen wir jetzt ist das da. Da muss man so Wires verbinden. Oh, nein, nein. Oh, ah, das ist die Lene. Die macht nichts. Was muss ich noch machen? Ah ja, dann muss ich die noch machen. Ja, eigentlich einfach, es geht darum, es gibt einen Imposter und die anderen sind Crewmates und wir müssen unsere Task beenden. Wenn wir unsere Task beendet haben, haben wir gewonnen und der Imposter muss einfach alle killen. Pöck. Eigentlich chillig, easy. Und jetzt ist irgendetwas. Ist sabotiert worden. Pöck! Nein, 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 nein. Oh mein Gott, der Mentor be like. Was macht er da? Er chillt einfach seine Base. Nein. Never enough. Wir müssen noch irgendetwas machen. Ah, ich muss noch Daten uploaden und zwar muss ich in Admin runtergehen. Easy. Wenn ich noch eine Leiche finde. Nein. Machen wir jetzt erst die Wires. Dann uploaden. Paparapara. Das ist eigentlich das Schlimmste, wie der ganze Bildschirm verdeckt wird. Hallo, schon 100%. Ja, danke. Bin ich fertig? Fertig? Bin noch nicht fertig. Fast fertig. Ich glaube, der Mentor ist Poster, weil er das erste Mal spielt und keinen killt. Hey! Nein! Ich bin gestuckt! Nein! Ich hab's gewusst! Ja, egal. Belaschen. Und jetzt bin ich ein Geist und muss noch meine Task beenden. Ja. Und jetzt wird Boah, ist das lang diskutiert, gegangen. Wer von Oh, ich habe gerade ihnen Nils, der ich habe Imposter gerade ist. Nils Leiche gefunden. Keine Ahnung, wo Lukas liegt, aber Nils Leiche liegt unten, wenn du von Comms links rausgehst, also da, wo wir gerade beide drin waren, Lena, in Storage Oh. direkt links. Ich hab's genau gewusst. Das ist Mentor. Nee, warte. Ich bin actually, ich weiß nicht, woher du gekommen bist, Leonora. Ich bin jetzt momentan so. Ja, vielleicht ich glaub, probierst du es der unterwegs. Marvin als der Mental. Ja, das stimmt auch. Das wäre ehrenlos, das wäre ehrenlos. Ja, ich würde schon sagen. Ich, oder was? Ja, dass du da als mit. Als, Mentor, halt die Fresse, Ah, ja. du bist in der, das ist deine erste Runde, Ey, Junge, du als hast keine Ahnung. Hör auf dein Boy. Ey, ich schwöre, ich wette, es ist Leonora. Nein, ich. Uff. Ja, okay. Ja? Ja, Marvin, ich bin halt actually nicht, also stehen wir einfach zusammen. Ja. Jeder vier geworden. Easy. Nein, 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 wenn einer stirbt, ist jetzt over. Wir müssen jemand raus. Oh. Mit dem Emergency. Und mal immer, wenn die Runde anfängt, mit alle leise sein. Also wir dürfen nicht mehr reden, besser gesagt. Und jetzt ist der Mentor gefickt, I guess. Okay, Runde 2, weil wir zu dumm waren, es gleich zu checken. Wen bauen wir raus? Oh. Ich hab Ja, ich actually, ich hab Es ist halt dich ab actually und so zu klar. gesehen, aber Mentor gar nicht. Ich habe Mentor eben actually auch gar nichts. Ja, ich check das bin, Game nicht, ich bin einfach rumgelaufen. Ich bin eben oft mit irgendwie Luca und Nies und so im Raum gewesen. Die haben mich nicht gesehen, als Bitte, tun einfach den Mentor Ich hab sie auch nicht rausvoten. Please. Oh, ich weiß es gerade echt nicht, für wen ich voten soll. Please. Ich habe absolut keine Ahnung, aber ich glaube einfach von Mentor. Mann, wenn du es bist, dann super. Für wen hast du gestimmt, Mentor? Tja, Ja. Dann ist er der Imposter. Alter, bitte. Marvin, bin ich dumm? Irgendwie sagt mir mein Gefühl, es ist Leonora, aber das schaffe ich nicht. Actually nicht. Du einfach für Tamam, Mentor ey. am besten. Oh mein Gott. Aber also erste Runde Killer wäre auch heavy so. No Ja, way. er hat die erste Runde gespielt und ist der Killer. Alter. Danke! Oh mein Gott. Noch, Alter. Nein, Mann, wieso ist denn einfach. Und ich habe den Marvin noch klug genannt am Anfang. Sorry, ja, sorry. Ich habe halt keinen Mensch gesehen, so. Was sollte ich Wer ist sagen? hier? Ja, das Ich bin neu, also ja. Ich, Kann der Marvin. Sali Bär. ja, er hat mich gefragt, ob er mitspielen kann. Ja, Oh, sicher weil wir schon. sowieso Leute brauchen. Ich mal Liesli gestellt. Unten im Chat. Ich weiß nicht, ob du siehst. Warte, ich Ich hab das report. Leben nicht checkt. Ich so, was läuft jetzt in dem Spiel? Am Mentor war nicht schlecht gewesen, aber einfach. Ja, ich check nicht, wo die ganze Der Mentor ist mir einfach die ganze Zeit nachgelaufen. Ich bin nicht nachgelaufen, ich bin einfach. Doch, doch. Du bist immer so sneaky so. Dann habe ich gedacht, nein, er killt mich jetzt nicht. Und dann habe ich gewusst, jetzt, wenn er auf mich zuläuft, ich bin Es war tot. einfach bad luck gewesen, weil wir dich nicht gesehen haben. Also dann nicht, bist du eh. Oh, ich begrüße euch jetzt in der zweiten Runde und ich bin Imposter. Pöck. Ich fang. Ja, du musst immer am Anfang ein bisschen faken. Das heisst, ich mache die Task da. Und dann gehe ich wieder weiter. Am besten laufe ich runter, weil das ist so eine combined Task. Die laufe ich immer runter. Dann mache ich das da unten. So. Aber wir haben es eben ausgeschaltet, dass man sieht wegen Müll. Für die, die denken, bist du dumm? Wieso machst du das? Und ich so, la la la. Laufe ich da rauf und dann probiere ich immer den ersten irgendwo da zu killen. Das ist nämlich das Gescheitste, weil irgendeiner muss immer in den Navigation Room. Der Mentor denkt, ich bin jetzt safe, weil ich ihn nicht gekillt habe. Also ich hoffe so mal. Ich muss etwas sabotieren. So. Aus. Dann die anderen nicht mehr, aber ich schon noch. Oh, it's never enough. Der Nils läuft weg. Okay, der Marvin hat's gemacht. Schön. Fuck, ich muss langsam jemanden killen. Gehen wir da in den Reaktorraum. Das ist, als ob ich da will Task machen. Bitte, Mentor. Natürlich laufen die zwei dumm, ey. No one never enough. Never. Fuck. Das ist schau belastend. Da laufen die haben das zweite um. Never enough. Da kann man auch nicht immer Leute safe killen. Hey! Nein! Oh. La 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 la. Und jetzt muss ich ein Alibi haben. Na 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 na. Der Nils. Bringt gegen, das ist schon gut. Best ich sabotiere wieder etwas, und zwar Licht. Und einfach einmal dort runter. Und geh schauen, Pöck. Gestorben sind ja schon zwei. Jetzt, als ob ich was würde reparieren. Ah. Ja. Bei Admin drinnen. Ich habe gerade gesehen, als jemand Gwen Edward instant gewendet. Also irgendwer war bei mir gewesen, Also ich hab bei Admin gerade wollen hingehen, um zu schauen, wo die Leute sind. Und es sind drei in Admin drin gewesen und zwei in Electrical. Ja, ich und Lukas sind Ja. Electrical gewesen. Ich war Cafeteria. Wir haben es Licht gemacht. Ich bin Ja. gerade etwas am Uploaden gewesen. Ich weiß nicht in welchem Raum. Nils hat's gefunden, ich und Wo? Lukas sind Also, Und in der Cafeteria war ich. Ich wo. Ah, Marvin oder Ender, glaube ich. Luca, wo bist du gewesen? Ah, Oder nein, Luca, Luca, Ich bin bei Marvin, der wo bist Lene du gewesen? gewesen. Ich war Cafeteria. Links, hab die Wire gemacht. Das macht nicht so Sinn, weil ich habe drei Leute gesehen in Admin und zwei Electrical. Ich war Cafeteria, aber. Wieso, wieso meinst du? Ja, ich habe Admin geschaut, du kannst ja schauen, wo die Leute sind und es sind drei Leute bei Ja, Admin drin gewesen und meinst du in zwei dem Moment, wo reported wurde? Da war ich im Gang zu Admin. Ja, Aha. Marvin, also. Okay, dude. Okay, dude. Ich würde sagen, es ist Lenne, also. Wenn ich rausgehe. Das ist so ein bisschen wacky Aussehen, würde ich jetzt meinen. Nein, Luca hat mich, also Ja, ich sie bin mit geht Luca auch. im Electrical Building gewesen, aber I guess ich würde jetzt einfach Marvin voten. Tun wir einfach den Marvin voten. Ja, nein, Marvin ist zu spät. So läuft das immer, Mann! So läuft das immer! Schon auf Schlacht im Lügen, Marvin. Shut the fuck up! Ich Was kann ich? Ich war wirklich nicht sicher, ist alle kritisch. Oh, Oh, was? in dem Fall Ender oder Luca ist gerade irgendwie zu mir dingselt. Easy. Dann ich wieder gut Task machen so. Na. Jetzt tue ich so trustful. Mache ich meine Task weiter. Als ob nichts gewesen wäre. Aber schön, einen haben wir gekillt. Also zwei sind jetzt draußen. Das ist perfekt, aber ich muss jetzt aufpassen. Ich habe noch 26 Sekunden und. Ah fuck, die Tasks sind jetzt gleich vorbei. Ich muss langsam etwas machen. Muss ich laufen. Fuck, aber der Killtimer ist hoch, Bro. No, never enough. 3, 2, 2, 5. Der Killtimer ist really hoch. Das ist belastend. Nein, ich brauche einen. Hallo. Hallo. Hallo? Wer hat Emergency gemacht? Ich, Nicht. ich habe gesehen, dass jemand tot ist. Ich weiß Hä? nicht, Mentor ist schon noch nicht tot, oder? Der Mentor Mentor ist doch vorne. in der ersten Runde schon gestorben. Schon? Ja. Ja. Okay, dann bin ich einfach kein. Wow. Aber warte, ich will etwas anmerken. Und zwar ist der Luca hure komisch am Rumlaufen. Also ich habe auch meine Hä? Task gemacht, ich bin jetzt einfach am schauen, Also, ob ich irgendwann mal Es sind zwei, also ich bin wieder bei Admin drin gewesen, weil ich habe meine Task fertig. Und es sind zwei Leute bei O2 gewesen und jemand ist weg gewesen. Ja, Also ich bin O2 gemacht. Zuerst bin ich oben Ich gewesen, auch. habe Wires gemacht und nachher bin ich. Und nachher ist der Alarm gekommen, dann bin ich O2 gemacht. Ich bin eben so auf der rechten Seite gelaufen, Luca ist mir hinterher gelaufen, nachher habe ich Ender gesehen, bin extra so ein bisschen deep geblieben und gemeint, Luca bringt jetzt jemanden um. Ja, ich Aber meine ja, nicht so viele Tasks, oder? Also ich tue skippen. Ja, ich Ja, habe es irgendwie nur ist- noch eine oder zwei. Also die Anschuldigung ist. Hä? Wieso soll ich. Ja okay, ich laufe schon behindert rum. Weil ich mache einfach tonnenweise Tasks, die gar nicht könnten passieren. Das ist gerade mein Hauptproblem. Aber das ist nicht so schlimm. Jetzt muss ich wieder 39 Sekunden warten. Wir müssen unbedingt schauen, dass wir den Killtimer abstellen. Das ist doch dumm, hey. It's never enough. Ah, da. Nein. Das ist so dumm. Wieso muss ich genau dann auch die Task machen? Ich muss es jetzt riskieren. Ich muss es einfach riskieren. Fuck, ich kann nicht. Das ist belastend. Ich bin fertig, Jungs. Ihr müsst noch etwas machen. Never enough. Never, never. Das ist belastend. Ich kann jetzt sogar wieder etwas sabotieren. Muss. Scheiße. Das ist so schlecht gewesen, gerade von mir. Ich bin fertig, Jungs. Wer hat Also, seine wer muss scheiß noch Task? Wer ist noch nicht fertig? Wer muss- Ich bin fertig. Ich auch. Ich bin auch fertig. Mentor. Mentor ist tot. Ja, sie müssen trotzdem ihre Tasks machen. Ah, true. Mentor weiß es wahrscheinlich noch nicht. Merci für die Info. Ja. Ich also. Wir laufen da die ganze Zeit wie dumm rum. Ja, ich schwöre, ich hab Ja, gemeint, wer ja. macht noch seine scheiß Tasks? Also mal rauslaufen. Ich hab geskippt. Ja, wir müssen jetzt Ja, einfach mal etwas ja. Chillen wir einfach in der Mitte. Ja. Mentor macht seine scheiß Tasks. Ich bin gefickt. Weil ich muss jetzt 30 Sekunden warten. Und jetzt gehen dann die Lights off. Das ist der einzige Ding, das ich noch machen kann. Warte da. Entweder wir laufen jetzt alle hin. Oder wir. Scheiße, 30 Sekunden sind noch viel zu viel, Jungs. Wer hat die Einstellung gemacht? Egal, bis der Mentor seine Task angemacht hat, ist alles gut. Der rein kommt zu spät. Wir sind alle so dumm aufeinander. Er ist doch dumm. So dumm. Hey. Never know. Never, never. Okay, das ist der Luca. Also, ich kann nur sagen, ich bin's nicht, aber wir können darüber diskutieren. Nein, du bist glaub ich muted. Ja, Nils, du bist gemutet. Ja, ist ein bisschen kritisch. Weil ich hab's nicht gesehen, wie das war. Ich hab's auch nicht so genau gesehen, aber ich glaube, es ist der Luca. Ich wollte mal für den Luca. Also, ich wollte wirklich nichts sagen, aber ich bin's wirklich nicht. Ich bin einfach dumm rumgestanden. Wer denkst du, dass es ist, Luca? Ja, es kann jeder sein. Ich würde einfach warten, bis der Mentor seine dumme Task endlich fertig macht. Ja, es ist immer Luca verboten. Hast du jetzt für mich gewotet? Ja. Sie hat, wer es war, Ja, warte, können wir eh nicht. Ja, aber wir können doch warten, bis der Mentor fertig ist. Nein, warte, können wir nicht. Dann killst du noch einen, also killst den Poster noch einen und dann ist fertig. Ja, ich Dann kannst du skippe. zum Warten. Wenn du bist mit dem Geistlichen kannst du durch ganz Ding einfach gehen, also man ist nicht durchgegangen. Yes. Also ich wollte etwas sagen, der Killtimer ist viel zu hoch. 35 Sekunden musst du warten, bis endlich jemand Ja, kannst killen. schon klar. Das ist ja normal so. Nein, wir haben es gestern ein bisschen kürzer gehabt. Ja, aber noch 30 kürzer gestern, kannst du glaub alle ich. killen, Mann. Das ist fett übertrieben. Ah, Ich glaub, er hat ist jetzt völlig- Weißt du, in der ersten Runde ist er die ganze Mehr nachher gesäckelt. Mann. Ja, So ich wollte unbedingt killen. Ich hab's gemerkt. Mann. Pass mal ab auf. Ich bin mir nicht sicher, gewesen, ob du durch Ich bin irgendein nicht scheiß Vent durchgegangen bist. Nein, bin ich nie. Erst wenn ich dich gekillt habe, bin ich weg. Tschüss. Ah, das war schon eine Runde gewesen. Oh, zweite Runde nochmal Imposter. Huh. Es kann eigentlich fast gar nicht sein, dass ich zweimal nacheinander Imposter werde. Also doch, ist schon möglich, aber nicht so etwas, dass es möglich ist, die ganze Zeit Imposter zu sein. Oh, no, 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 no. Wieso muss niemand das da unten machen? Das ist so eine beschissene Sache. Ah, jetzt laufe ich mal. Machen wir mal Licht aus da. Und dann sage ich euch, ich bin gerade bei Electrical gewesen. Nein, bitte, wer drückt alles um? Okay. Dann kann ich weitermachen. Bababam. Weihe gesetzt. Und dann wieder tschüss. Dann gehe ich die Task da unten machen. Einer, neben. Mit zwei Türen, hä? Scheiße. Ja, ich habe den Marvin gefunden im Ah, wo? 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 Rechts. Unten rechts eher, ja. Ganz links gewesen. Ich Ich habe auch. Nils und Luca gesehen. Ja, also nehme ich, die Frage ist, wenn es gekillt wurde. Ist. Ja. Mhm. Also meine Task habe ich so beim Engine Room so immer alle gemacht. Also links. Ich habe Ender einfach nie gesehen, glaube Ich habe niemand, also ich habe niemanden Ich war doch bei euch. ich. Ja, also Mhm. ich tue einfach skippen, hab so keine Ahnung. Ah, das läuft Pöck. Sehr gut. Erste killt, niemand hat Verdacht geschöpft. Gut so. Jetzt muss ich nur wieder so lange warten. Jetzt muss ich meine. Jetzt tue ich wieder so, als ob ich meine Task da hinten müsste machen. Never enough, never, never. Und fertig. Dann gehe ich wieder runter und mache die nächste Task. Mentor läuft einfach da die ganze Zeit so dumm rum. Keine Ahnung. Gehe ich weiter, gehe ich in Admin und mache die nächste Task. Ah, da ist niemand. Der Mentor meint, ich bin safe. Hundertprozentig. Wenn er jetzt nicht sagt, dass ich safe bin, I'm so sorry about this. Gut. Jetzt haben wir nur den Nils nicht gesehen. Fuck dich, ich muss unbedingt einen killen. Ja. Du Wichser! Es war der Luca. Er ist jetzt gerade durch den Lüftungsschacht weggegangen. Es war ein Admin. Hä? Der Mensch, Digga, ich bin bei wo die Navigation vom Luca rechts. ist. Also du bist doch der Weisse. Ja, aber ich bin bei Ja. Navigation rechts. Also du bist Ich hab nicht müssen der- das Raumschiff gerade stellen. Ich bin bei Navigation. Ja, rechts, dort, wo musst du das Raumschiff gerade stellen. Ob das Navigation ist, weiß ich bin nicht. ich, Aber ja, ich bin ja direkt, ich habe nicht gesehen, Luca. Also zumindest bin ich in Admin reingegangen, dort habe ich dort die Leiche gesehen und der Luca durch den Lüftungsschacht weggegangen. Also Ich ein bin Weißer. ganz Also links in dem Fall ich ist bin der beim Luca. Raumschiff gerade vorne drin, wo du kannst umstellen, weil ich muss dort etwas fixen. Für wen haben wir Der Luca jetzt ist gewotet? Für den Luca. Okay. Ah, ist das belastend? Wieso ist der Nils dort, Alter? Du hast schon etwas Besseres finden zum Lügen, Mann. Nein. Und zwar auch Anlage, dass ich Zweimal gekommen bin. hintereinander Imposter und zweimal die gleichen Leute umgebracht. Ja, ihr seid immer allein rumgestanden. Ah. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Und ich würde sagen, wenn ihr mehr Among Us wollt sehen, schreibt es in die Kommentare. Gebt ein Like und ich würde sagen, schönen Müssen miteinander.